Hallo, das ist auch unsere Anlage, unser Produkt. Das ist eigentlich Water Solar Kollektor. Das ist auch sehr, sehr effizient und eigentlich das ist auch sehr, sehr einfach zu liefern. Bei uns können Sie mal schauen, das ist eigentlich sehr, sehr dünn und das ist auch sehr einfach zu installieren. Das ist unser Vorteil. Und dieser Motor ist auch vielfältig.